Hallihallo liebe Leute! Herzlich Willkommen zu Gangbeast! Zusammen mit Paluten! Hallo! Zombie! Hallo! Und Jim, let's play! Hallo! Und es gibt zwei neue Maps, die wir angucken werden. Das ist zuerst das Riesenrad und danach das Aquarium. Oh, die Ladeskünste! Neue Art! Hallo! Grüß Gott! Können wir die fahren? Bestimmt! Ich komm rein! Ja! Tschüss Paluten! Hallo Leute! Ich hab mich fest! Warte, wie greife ich deinen Hut? Hey, was machst du denn? Nee! Zombie! Aaaaaah! Zombie! Nicht, nein, nein, nicht! Nein! Nein, Manu! Oh Gott, ich hab dich! Ich hab dich! Nein! Nein! Das ist meine linke Hand, oder? Lass los! Lass los! X! Ich drehe dich! Ich drehe dich! Lass los, Manu! Nein bitte! Ich hab deinen Schwanz! Oh! Lass los, Manu! Bitte lass los! Oh Gott, ich will! Oh Gott, ich will! Oh Gott, was passiert hier?! Ich fliege! DINGE! Boah! Hilfe! Ich komme zurück! Palette, was? Leute, Palette ist ertrunken! Junge, ich habe gedacht, das wäre ein Spaßparadies. Jetzt, Manu, kannst du endlich aufhören, mich die ganze Zeit zu berühren. Ich will hier einfach ein bisschen Spaß haben. Und du? Ach Gott! Lass mich bitte! Du ekelige Ratte! Ich hasse dich! Nein, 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 nein! Stier! Stier! Ah! Was hat hier denn geblieben? Ach, da kommt man auch wieder hoch! Maudado, das war's mit Maudado, oder? Da! Nicht sinken! Du schaffst das, Katze! Und andere Arm! Ja, ich bedarf! Danke! Das E hat mich gerettet! Dein Zylinder liegt da irgendwie in der Achterbahn! Ja, ja! Rette mich, Burger! Rette mich! Boah! Ehh! Ehh! Wollen wir nochmal versuchen einzusteigen und eine Runde zu fahren! Okay! Ich hab's! Wir sind drin! Wir sind drin! Wir waren drin! Nein, nein, nein! Das treibt uns nach unten! Manu! Ich hab gedacht, du wärst tot! Nein, ich lebe! Guck mal, ich bin ein Affe! Ui! Aber ich mag die Lampen! Die sehen aus wie kleine Palmen und oben drauf ist eine Kugel! So schluss, ne? Okay, ich hab mir so eine Lampe! Und kann man die abbrechen? Ja! Oh! Oh Gott! Ganz schön stark! Hab ich die noch in der Hand, oder? Ähm! Hä? Komm langsam zu euch! Dö! Ich hab dich! Ahh! Nein! Ich muss fliehen! Bitte lass mich los! Der hält das einfach nicht länger fest! Guck mal! Was macht der mit dem Riesenrad? Ja! Aua! Ist irgendjemand da unten? Bitte! Das ist Manu! Das ist so ein Mieser! Die, die, die.. Die, die! Ich hab' gedacht, du wärst im Wasser! Du kannst so aufhören! Au! Ehh! Komm! Komm Paluten, wir haben das E Wir schwimmen ins Meer Hast du auch ein E? Ja, ich hab auch ein E Ich hab ein E Nein, lass los! Oh, ein W Oder ein M Oh nein, das E ist weggetrieben Wir waren ziemlich weit Z Ich will was los mit dir Ich hab... Ich will doch nur das E M? M? Bitte? Leck mich doch am Zuckerli M? Oh, u, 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 u Okay, M? Komm, Jay, komm nach oben! Das Schiff geht runter! Ich will das M! Schnell! Ich will das M! Wack! Scheiß auf das M! Rettet dein Leben! Tö, ich brauch das! Naaaaaah! Ich brauch doch nur Ich brauch... Wo bin ich? Wo bin ich? Wie heiß ich? Warno, schnell! Bring mich um! Gib mir doch kurz los! Bäh! Aber das M lebt! Alles gut! Ja, unentschieden! Okay, alle zusammen! Kommt, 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 kommt! Ich komm hier! Verlooten war leider zu spät! Dadurch ist die Gruppe auseinander gebrochen! Oh ja! Hey! Warte da! Warte, wir schwingen uns rein! Ja stimmt, ich mach damit mit! Nein, der ist ausgelassen! Was, dein Teil ist abgegangen? Ja, ich bin zu fett! Ja, warte! Es ist nur noch mal! Es ist... Ich blockiert das alles! Ja, das ist ein Boot! Wir können wegschwimmen! Stimmt, wir können echt wegschwimmen! Lüpfen, Y war's! Ja, Y, komm! Einfach runter damit! Ja, perfekt! Drauf! Es geht! Leute, kommt aufs Boot! Kommt aufs Boot! Ja! Das Boot ist weg! Aua! Ich wurde erschlagen! Oh! Du bist wie ne Boje gerade für mich! Ui! Kein Problem! Oh, oh! Mach eine Ahnung! Die Boje! Hoch! Hoch! Oh! Der Bürgerkönig! Oh nein, ich glitsch durch! Türmenlitzbleh! Oh nein, ich kann ja gar nicht schwimmen! Du hast gewonnen! Und wir sind im Aquarium! Hallo Zombie! Hallo! Was gibt's hier zu sehen? Hallo! Ja, hier ist mein Host hier, Octi! Der meldet sich gleich! Mach schon mal auf für ihn! Oh mein Gott! Nein! Ich will nicht rein! Bitte! Nein! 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 Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nein! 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 Ich will nicht zu Okti! Ich will nicht zu ordentlich! Die tut es selbst? Lass ihn los! Samba! SRAM! Was ist dein Haustier normalerweise? Derbit, warum? Oh mein Gott! Ich will nicht mit! Ich bin sozial Limit! Ich bin pamitzer! Ich rette dich! Ich rette dich! Bitte! Nein! Nein! Ich nehm sie noch! Die Ratte nehmen wir jetzt, komm! Eingesaugt worden! Ich hab ihn! Ich hab die Ratte! Stopp! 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 Veto! Veto! Ich würd mir gerne das restliche Aquarium grad angucken! Okay, mach das! Oh nein! Oh nein! Verdammt! Nein! Lass los! Bitte! Friss ihn! Nein! Ja! Er wollte noch mehr vom Aquarium sehen! Oh Gott! Nein! Nein! Oh ja! Denn was viele nicht wissen ist, das ist der Vater von Puffy! Oh nein! Er will nicht! Du bezahlst Puffy nicht gut genug, jetzt hol ich deine Seele! Oh Gott! Er will sie echt! Er will sein Lohn! Ui! Komm! Nimm ich mit! Der ist ja ultra cool! Ja! Denkst du wir können das aufschlagen? Nee! Setz dich! Oh sorry! Entsterben doch die Fischemode! Das kannst du doch nicht machen! Nein! Die fluten dann raus! Oh! Hilfe! Oh nein! Ich auch! Nein! Bitte! Ich bin so jung! Ich bin so jung! Ich bin so jung! Ich bin... Nein! Nein! Hieb mich bitte fest! Hieb mich bitte fest! Lass mich nicht los! Lass mich nicht los! Ich bin so jung! Oh Gott! Ich hab dich, Samuel! Ich hab dich! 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 Keine Angst! Keine Angst, Samuel! Wir sind sicher! Frieden! Wir sind sicher! Was soll das jetzt hier? Ich dachte wir haben wir! Ich hab dich doch gerettet! Sind wir sicher? Sind wir sicher? Sind wir sicher? Ah! Bitte! Bitte! Nein! Er lebt! Er lebt, oder? Bitte! Wo bin ich? Wache ich mal auf? Mordano! Äh... Samuel! Samuel! Oh Gott! Oh Gott! Samuel! Nein! Ich glaub, Samuel is meck! Samuel! Ich rette dich! Alle seine Würste für Samuel! Nein! Nein! Ich wollte dich retten! Ich lebe! Samuel! Ich hab mich geoffert! Ich hab mich geoffert! Frieden! Wir haben beide gewonnen! Ey bitte! Rette mich! Rette mich! Rette deinen Papa! Er nimmt dich am Kopf! Er nimmt dich am Kopf mit! Halt das Teil fest! Oh danke! Oh nein! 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 Bitte! Dich! Ich hab doch deinen Sohn erzogen! Ich hab doch deinen... Du lässt mich jetzt in Ruhe! Aus! Aus! Nein! Aus! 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 Einmal nach oben! Ich bin... Hä? Warum hast du mich da? Ich muss ja nicht, dass du direkt aufhörst! Ich möchte ihm jetzt eigentlich die Bank verfüttern, muss ich sagen! Oh ja! Aber hab ich gerade vor hier! Ich hab mir so Geländer gegeben! Oh, jetzt hat er fallen gelassen! Jetzt hat er zwei! Ja, aber ich will's quasi, dass das direkt in die... Höh! Er hat's gebrippt, oder? Achso! Oder ist es nur runtergesogen? Hallo? Hallo? Nein! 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 Rette mich! Rette mich! Bitte! Okay, ich rette dich! Komm, komm, komm! Spring! Spring! Nein, Manu! Nein! Das war's! GG! Warte, warte, warte! Ich reich dir die Bank! Ich reich dir die Bank! Ich reich dir die Bank! Hol die Bank! Halt dich fest! Ja, mach mal, Mauna! Ich tauche zu Manu! Ich komm! Ich komm zu dir runter! Er ist schon in der Schattenwelt! Manu, ich komm! Manu? Manu, wo bist du? Manu! Ich kletter hoch! Der Gewinner! Ich bin runtergekommen und wollte dich retten! Wie geil! Okay, Leute! Das waren die zwei neuen Maps! Manu ist der ultimative Gewinner! Schaut bei den anderen dreien vorbei! Bis zum nächsten Mal! Tschüssi! Tschüssi!